Die Leningen-Kette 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 Was weisst du zu dem Konzert? Das wir in der Leningen-Kette macht schon gut, aber? Ich bin besorgt. Wieso? Ich fang? Hast du den Morgon gesehen? Natürlich, war ich die ganze Zeit mit uns. Hast du das selbe? Wir haben ja eine Wasserflasche draufgegeben und in dem Sinne war ich voll mit Wodka. Ah, ah, nicht wirklich. Schon deswegen auf der Bühne so miteinander gewackelt. Der hat ja den Text vergessen. Stimmt, bei Moskau. Aber richtig... Hey! Hey, bist du schon, VW? Hey, haben wir uns ja noch was... Nein, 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 nein. Ich will nichts mehr ins 9 Uhr morgens. Ich will nichts. Nein, nein, nein. Ne, echt. Oh, hey! Ich hab's nur einen Hits geschrieben. Kommt sich das nochmal? Schaalaalaalaalaala... Schaalaalaala.. Kommt sich! Kommt es... Ja? Geil! Frust! Oh, jetzt alle! Schala! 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 Schala!